Konfuzio sagt, ein Tag, an dem du nicht gelacht hast, ist ein verlorene Tag. Da sagt die eine Schamlippe zur anderen, weißt du, dass erzählt wird, dass wir stinken. Da sagt die andere erbost, wer behauptet denn sowas? Böse Zungen, böse Zungen, meint daraufhin die erste. Treffen sich zwei Bauern, sagt der eine Bauer zum anderen, hey Horst, da hinten auf dem Acker, da vögelt deine Frau mit deinem Knecht. Da dreht sich der Horst um und meint, das ist nicht mein Acker. Zwei Freundinnen unterhalten sich über ihre Ehemänner, da sagt die eine, ich habe nie behauptet, dass dein Mann eine Warze auf dem Penis hat. Ich habe lediglich gesagt, dass es sich manchmal so anfühlt. Konfuzio sagt, eine positive Bewertung und ein Abo erhöht deine gute Laune um mindestens 400%. Bis zum nächsten Mal, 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 bis